Hi, ich bin Robin Bodenhaupt vom Filmfestival Kontravision. Dieses Lied widme ich Uli Hoeneß vom FC Bayern München. Aber da hätte ich Konto in Südschweiz. Just do, na zum Verzocken. Well, he is a whistle blowing. I hang my head and cry. Uli, das gleiche auf einer Wurst, ne? Ja!